Die Familie und die Geburt unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Der Stammbaum unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, vor und nach ihm ist sehr klar und detailliert dokumentiert. Da die arabische Gesellschaft in ihrem Stammesdenken sowieso großen Wert auf die Abstammung und die Verwandtschaftsbeziehungen legt, ist penibel genau bekannt, wer mit welchem Stamm durch welche Blutlinie verbunden ist. Und dieses Wissen wurde über Generationen hinweg sorgfältig weitergegeben und bewahrt. Daher konnten die Verwandtschaftsbeziehungen und die Blutlinie der Vorfahren und Nachfahren unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam genau dokumentiert und bis in die heutige Zeit unverändert überliefert werden. Die Abstammung unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam ist auf Ismael, dem Sohn des Propheten Abrahams, zurückzuführen. Die Nachkommen von Ismael wurden Adnani genannt. Adnan ist der Name eines der Enkelkinder des Propheten Ismael. Der Stamm der Quraysh in Mekka stammt aus dieser Abstammung. Der Zweig der Banu Hashim, die Söhne Hashims, des Quraysh-Stammes, ist der Name des Zweiges, zu dem der Vater unseres Propheten, Abdullah, und sein Großvater Abdul Muttalib angehörten. Die Mutter unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, Amina, war wie sein Vater Abdullah auch ein Mitglied des Stammes Quraysh. Aber der Name des Zweiges, aus dem sie abstammten, war Banu Zura, Söhne Zuras. Sowohl Abdullah als auch Amina gelten als geliebte, angesehene und ehrenwerte Mitglieder ihres Stammes. Abdullah heiratete Amine, als er in seinen Zwanzigern war. Einige Monate später ging er zum Handeltreiben in Richtung Syrien. Aber auf dem Rückweg wurde er krank und verstarb in der Stadt Medina, die zur damaligen Zeit Yathrib hieß. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der noch nicht geboren wurde, als sein Vater Abdullah in Medina beerdigt wurde, kam am 20. April 571 nach Christus als Waisenkind auf die Welt. Sein Geburtsort ist der Stadtteil Bani Hashim in Mekka. Als er geboren wurde, informierte seine Mutter Amina ihren Schwiegervater Abdul Muttalib. Der Großvater des ehrenwerten Propheten Abdul Muttalib, der mit Freude kam und unseren Propheten in die Arme nahm, brachte ihn zur Kaaba und dankte Allah. Er wählte von den Namen Ahmed und Muhammad, die Amine im Traum gehört hatte, einen aus und nannte das Kind Muhammad. Am 7. Tag nach der Geburt feierte er die Geburt, indem er den Mekkanern ein Festmahl gab. Abdul Muttalib, der Großvater unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, war das Oberhaupt seines Stammes Banu Hashim. Er war dafür verantwortlich, den Wasser- und Nahrungsbedarf der Pilger während der Pilgerreise zu decken. Diese Aufgabe wurde ihm von seinem Vater übertragen. Außerdem war er die Person, die die Lage des Samsam-Brunnens, den der Stamm Jurum beim Verlassen Mekkas zugeschüttet hatte, im Traum ortete, diesen Ort wieder entdeckte und die Wasserquelle freilegte. Er öffnete den Wasserbrunnen wieder frei. Die Mekkaner kannten, liebten und respektierten. Im Jahr der Geburt unseres geliebten Propheten sallallahu alaihi wasallam fand in Mekka ein wichtiges Ereignis statt, wobei die Kaaba, das heilige Haus Allahs, zerstört werden sollte. Dieser Vorfall, der als das Elefantenereignis in die Geschichte einging, weil bei diesem Angriff auch ein Elefant eingesetzt wurde, entwickelte sich wie folgt. Abraha, der Statthalter des Jemens, des christlich-abessinischen Königreiches, baute eine große Kirche in der Stadt Sanaa und verlangte von allen, anstelle der Kaaba zur Pilgerfahrt in diese Kirche zu kommen. Aber die Araber nahmen diese Kirche nicht ernst und versammelten sich weiterhin für die Pilgerfahrt bei der Kaaba. Der Statthalter Abraha, der die von ihm erbaute Kirche sehr wertschätzte, wurde wütend auf diese Situation und beschloss, die Kaaba mit seiner Armee zu zerstören. Damit würde er Mekka als ein religiöses und kommerzielles Zentrum ablösen und alle in die Stadt Sanaa locken, wo er seine eigene Kirche gebaut hatte. Abraha machte sich mit einer großen Armee auf den Weg. Ein großer Elefant lief der Armee vor. Als sich die Armee Mekka näherte, pausierten sie. In der Zwischenzeit beschlagnahmten die führenden Kavallerieeinheiten der Armee verschiedene Herden der Mekkaner. Unter diesen Herden waren 200 Kamele von Abdul Muttalib. Abraha schickte einen Gesandten nach Mekka. Der Bote erklärte, dass das Ziel sei, nur das Kaaba-Gebäude zu zerstören und sie würden niemanden schaden, wenn sie dem zustimmen würden. Er sagte auch, dass Abraha sich mit dem Anführer der Mekkaner treffen wollte. Als Führer der Mekkaner traf sich Abdul Muttalib mit dem Stammhalter Abraha.
Abraha empfing ihn höflich, erklärte die Situation und drückte sein Vorhaben aus. Abdul Muttalib hingegen wollte nur, dass ihm seine 200 Kamele zurückgegeben werden. Abraha war überrascht und sagte: Ich spreche von der Zerstörung der Kaaba, du aber sprichst von Kamelen. Anfänglich hatte ich Respekt vor dir, aber ich habe mich wohl in dir geirrt. Abdul Muttalib sagte zu Abraha: Allah ist der Besitzer der Kaaba, zweifellos ist er es, der sie beschützen wird. Ich besitze hingegen nur die Kamele und ich möchte meine Kamele von dir zurück. Da Abraha fest entschlossen war, die Kaaba zu zerstören, wartete er den nächsten Tag ab und befahl bei Tagesanbruch den Angriff. Aber der Elefant, der der Armee vorstand, machte keinen einzigen Schritt vorwärts. Zur gleichen Zeit tauchten Vogelschwärme aus Richtung des Roten Meeres auf. Jeder Vogel trug, einem im Schnabel und an jeder Kralle einen, jeweils 3 Steine von der Größe einer Kichererbse und Linsen. Die Vögel ließen diese Steine auf Abraha und seine Armee fallen. Die Menschen in Mekka beobachten die Zerstörung und Vernichtung Abrahas und die von seiner Armee von den Bergen um die Kaaba aus. Allah hatte sein Haus bewacht. Dieses Ereignis wurde später in der Sura al-Fil im edlen Koran wie folgt erwähnt: Hast du nicht gesehen, wie dein Herr mit den Leuten des Elefanten verfuhr? Hat er nicht ihren Plan scheitern lassen und sandte gegen sie Vögel in aufeinanderfolgenden Schwärmen, die sie mit Steinen aus gebranntem Ton bewarfen, und sie so wie abgefressene Halme machte? Nach diesem Vorfall betrachteten die Araber die Kaaba mit ganz anderen Augen. Die Wertschätzung der Kaaba und der Pilgerfahrt nahmen zu. Auch der Ruf und das Ansehen der Stadt Mekka und des Quraisch-Stammes nahmen auf der arabischen Halbinsel zu. Die Araber verwendeten zu dieser Zeit keinen bestimmten Kalender. Deshalb nannten sie das Jahr, in dem dieses Ereignis stattfand, das Jahr des Elefanten und begannen Definitionen wie im Jahr des Elefanten, vor dem Jahr des Elefanten oder nach dem Jahr des Elefanten zu verwenden, um die Zeit einiger Ereignisse zu bestimmen. So fand auch die Geburt unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam gemäß der allgemeinen Annahme 50 bis 55 Tage nach dem Elefantenvorfall am 12. Tag des arabischen Monats Rabi'ul Awwal im Montagmorgen statt. Dieses Datum entspricht dem 20. April 571 nach dem gregorianischen Kalender.